Der Tod kommt ohne Fragen, so auch letztens bei Frau Huber. Sie sitzt beim Kaffee mit ihrer Freundin, der Frau Gruber. Derweil macht sich der Tod schick, er glättet seine Locken. Sensen schleifen, dann macht er sich auf die Socken. Wie ein Verkäufer steht er vor ihrer Tür, setzt sein gelerntes Grinsen auf, das mit viel Gespür. Wir kaufen nix, wir brauchen nix, wer immer ihr auch seid. Zeugen Jehovas, Rest und Frisch, Fäusers, no, net wisst's, mir braucht euch ein Zeigs. Huber überfordert, sie kennt sich nicht mehr aus. Warum steht ein schwarze Kutten ohne Gesicht vorm Haus? Es dämmert ihr, da stimmt was nicht und fragt ganz galant. Seit wann halten Bofrostverkäufer Sensen in der Hand? Sie sind alt und grindig und stinken aus dem Mund. Ist doch klar, liebe Frau, ich steh mir die Füße wund. Begleiten Sie mich ein kleines Stück, Sie werden's nicht bereuen. Wissen's was verschwinden's, sonst kennen's was erleben. Duften's ob's uns wird's, a feiste Kopfnuss-Game. Dann hol ich mein Freundin, der ist zu allem bereit. Dann spielt's Ramba-Zamba, das feiste Watschen schneit. Dann kommt die Frau Gruberin. Sie sind der Tod, dass ich nicht lache, was ich denn das für a billige Anmache? Glauben's mit so einem Spruch kriegen sie Applaus. Na, sie mit ihrer Sensen sind vom Lockerhaus. Frau Huber knallt die Türe zu, dass sich die Balken biegen. Es krachte laut, der Luster fiel, sie blieben unter diesem liegen. Endlose Stille trat im Hause Huber ein. Niemand ließ den Bofrostmann am nächsten Tag hinein. Hinein, hinein. Hinein, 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 hinein.